Nicht klage mehr um das, was du getan, Da Bäche Schlamm und Rosen Dornen tragen, Wolken schwärzen Mond und Sonne an, In schönsten Knospen ekle Würmer nagen. Wir fehlen all, und ganz besonders ich, Daß anderem ich deine Sünd vergleiche, Auf diese Weise selbst bestechend mich Sie mehr entlaste, als sie sündengleiche. Dein Sündinsinnlichkeit gewähr ich Sinn, Als Feind bleib ich dir noch dein Rechtsanwalt Und sprech dir Recht, wo ich im Rechte bin, So tobt in mir aus Lieb und Hassgewalt Ein Bürgerkrieg, der Schmiere stehen mich macht, Dem Dieb, der mich bestohlen in Niedertracht. Der Sprecher stürzt in ein Chaos von Gedanken und Gefühlen, Er will den Geliebten für das, Was er ihm antat, hassen, Kann aber nicht anders als die Person weiterhin zu lieben. Er bildet sich ein, Daß er die Tat des Geliebten, Hoffnung zu wecken, die dann enttäuscht wird, Nur schön redet, um damit fertig zu werden. Tatsächlich ist es eher umgekehrt. Er vergleicht legitimes menschliches Handeln, eine Beziehung nicht einzugehen, Mit Thorns, mit Mud, mit Loathsome canker. Der Sprecher ist eben nicht im Recht und fühlt sich zu Unrecht hintergangen, Während er von sich behauptet, Opfer eines Verbrechens zu sein, Dessen Täter er wieder besseren Wissens freispricht. Diese Winther Vielen Dank.